Okay, jetzt sind wir zweiter Einmarsch. 16:9. Ah, Tankstelle. Was hat sich geändert? Aber Psycho, Psycho Stadt bekannt. Buralara gele bak. Burası Şevşgürt'ün mal şeyi, street mal satılır burada. Mal bak. Şef abi Ehrenfik yapalım. Neyse. Abi buraya gelip mal basına Psycho'dan. Ondan sonra Flex nerede lan? Ondan sonra burada basar yüzünden belli oluyor, şeyinden götünden belli oluyor. Gal Boys'tan alıyor. Bir tane Gal var. Al sana Ehrenfik nigga. Flex. Çok güzel. Aa burada da Flex lan. Ehrenfik Nummer 3 haydi. Muss das Geld? Scheiße. Hallo, Entschuldigung, können wir den Pueblo-Tabak haben, bitte? Bitte was? Ein Pueblo-Tabak. Pueblo, Ja. Den hellen? Nicht Pueblo, ich meine Pil Roja, bitte. Entschuldigung, ja. Den Indianer. Ja, na klar. 4 Euro wäre das bitte. Okay, vielen Dank, danke schön. Schönen Tag noch. Ja, dir auch. Danke. Das ist da oben. Ehrenfee. Ein Foto yapayım lan. Ehrenbumser. Nummer 2, jetzt ist offen. Aktion, ein Foto bitte. Für der Radtankstelle. Zack. Das sind die besten Arbeiter, Nigga. Alles in gut. Petit Bistro. Kauft ein. Habe lang. Nach meiner Kamera schon. Wenn du Kamera aufnehmen darfst und schöppeln darfst, Alter, dann darf ich auch was. Hörst du mich? Und überall sind Kameras. Wie kann man das umgehen? Einfach, wie kann man umgehen, Nigga? Der Drogendeal. Wartet auf die nächsten Drogen. Nummernschild weg tun einfach. Von hinten und von vorne, Idioten.